Hallo und herzlich willkommen zu einer klitzekleinen Mod-Vorstellung. Und das ist der Environment Skin von Civ V in Civ VI. Ich weiß nicht wie es euch geht, aber die Grafik von Civ VI ist grundsätzlich schon cool. Aber Grafiken wie zum Beispiel Civ V oder auch Old Worlds ist natürlich auch nicht schlecht. Ich bin ganz ehrlich, ich bin ein großer Fan von der neuen Grafik in Civ VI. Ich persönlich mag diese gezeichneten oder Comic-Style-Grafiken auch sehr, sehr, sehr gerne. Aber wenn ihr auf die alte Grafik steht, dann gibt es diese Mod. Environment Skin für Sid Meier's Civ VI. Und wie ihr das Ganze installiert, das zeige ich euch jetzt mal. Und das ist eigentlich ziemlich einfach. Ihr geht einfach auf zusätzliche Inhalte im Hauptmenü und dann nochmal auf zusätzliche Inhalte. Und dann kriegt ihr diese Liste und da sucht ihr euch den Mod raus. Environment Skin geht einfach auf Aktivieren und das war es auch schon. Und das Ganze sieht dann wie folgt aus. Hier seht ihr zum einen den alten Skin und dann im Vergleich den neuen Skin und dann nochmal im direkten Vergleich miteinander, damit ihr mal sehen könnt, was euch persönlich besser gefällt. Wie gesagt, mir gefällt beides ziemlich gut. Ich werde wahrscheinlich auch meine Let's Plays weiter mit dem neuen Skin machen. Aber für euch als Tipp, wenn ihr auf den alten Skin steht, dann könnt ihr das damit installieren. Den Link findet ihr zu Steam, zu den Workshop-Objekten in der Videobeschreibung. Und ich bin ganz ehrlich, ob es eine Möglichkeit gibt, das über das Civ VI im Epic Store zu installieren, weiß ich nicht. In dem Fall ist die bessere Wahl meiner Meinung nach die Version von Steam. Da könnt ihr einfach auf die Workshop-Objekte klicken und dann das Ding direkt installieren. Und dann würde ich sagen, viel Spaß damit.